Hallo, malt ihr eigentlich auch so gern wie ich? Ja, sehr schön. Dann will ich euch jetzt mal die Geschichte von Duncan erzählen. Der hat nämlich auch total gerne gemalt, sogar in der Schule. Und eines Tages, da sucht der Duncan in der Schule vergebens seine Farbstifte. Hatte ich doch irgendwo. Wo sind denn meine? Und stattdessen findet er einen Stapel Briefe mit seinem Namen drauf. Für Duncan. Hallo Duncan, ich bin's, dein roter Farbstift, dumme Müsse Rede. Ich muss viel härter als die ganze andere Farbstifte arbeiten. Tag ein und Tag aus gebe ich alles für dich. Ich mal die Feuerwehrautos und die Äpfel und die Erdbeere und die Nikolaus. Ja, nämlich sogar an Feiertagen muss ich arbeiten. Da male ich die Nikolaus und die Rote Herzenschar am Geburtstag und am Valentinstag. Ich brauche dringende Pause. Dein überarbeiteter Freund, Rot. Ich glaube, das ist lila. Duncan! Also gut, jetzt hör mal zu. Ich finde es ja toll, dass ich dein Lieblingsfarbstift für Trauben, Drachen und Zauberhüte bin, aber es macht mich wahnsinnig, dass du so viel von meiner prächtigen Farbe über die Linien hinaus malst. Wenn du nicht bald innerhalb der Linien malst, dann werde ich noch total wahnsinnig. Deine ordnungsliebende Freundin, Lila. Noch ein Farbstift. Lieber Duncan, ich will nicht mehr hellbraun oder senfgelb genannt werden, denn das bin ich nicht. Ich bin beige und stolz darauf. Ich will auch nicht mehr die zweite Wahl nach braun sein. Das ist so ungerecht. Das Braun all die Bären und die Ponys und die Hundebabys malen darf und ist nur den Hähnchenbraten und auch nur, wenn ich Glück habe oder das Getreide. Und mal ganz ehrlich, wer malt denn schon gerne Getreide? Dein beter Freund, Beth. Oh je, das verstehe ich, ich wollte auch kein Getreide malen. Was ist das? Kann man kaum erkennen. Okay, mal schauen. Danke! Grauer Farbstift hier! Du machst mich fertig! Ich weiß, du magst Elefanten und Elefanten sind nun mal grau. Aber das ist wirklich viel Fläche für einen Farbstift allein. Von deinen Nashörnern, Flusspferden und Buckelwalen will ich erst gar nicht reden. Weißt du eigentlich, wie müde ich nach so einer Arbeit bin? Die Viecher sind ja riesig. Pinguinbabys sind auch grau. Oder Kieselsteine. Hast du daran mal gedacht? Kannst du nicht mal sowas malen und mir eine Pause gönnen? Dein sehr, sehr müder Freund. Grau. Oh je, also, ja, also Elefanten, das ist wirklich. Mal sehen, was jetzt kommt. Lieber Duncan, du malst mit mir aus, mais pourquoi? Warum? Meistens hatte das Papier doch die gleiche Farbe wie ich. Weiß. Wäre ich nicht von einer schwarzen Linie umgeben, würde man noch nicht einmal wissen, dass ich überhaupt da bin. Nicht einmal in den Farben des Regenbogens komme ich vor. Du brauchst mich nur für Schnee oder um leere Flächen zwischen zwei Sachen zu füllen.
Deshalb fühle ich mich, wie soll ich sagen, ein wenig leer. Wir müssen reden. Deine leere Freundin weiß. Ach je. Mein Gott, so viele Probleme. Was gibt's jetzt? Oh. Oh je. Hey, danke, Mann. Ich hasse es, für Umrandungen benutzt zu werden. Ja? Umrandungen von Dingen, die dann von anderen Farbstiften ausgemalt werden. Die anderen Farben, Mann, die halten sich ja für so viel heller. Es ist so gemein, dass du mit mir die Umrisse von einem schönen Strandball malst und ihn dann mit den anderen Farbstiften ausmalst. Hey, sag mal, kannst du nicht mal einen schwarzen Strandball malen? Ha? Hast du daran mal gedacht? Dein Freund, Schwarz. Oh Gott, es wird ja immer schlimmer. Grün. Na, mal sehen, was Grün hat. Lieber Duncan, als grüner Farbstift schreibe ich dir aus zwei Gründen. Zum einen will ich dir sagen, dass ich meine Arbeit als Farbstift für Krokodile und für Bäume und für Dinosaurier und Frösche ganz, ganz, ganz toll finde. Ich bin wunschlos glücklich und ich möchte dir zu deinem erfolgreichen Einsetzen von Grün ganz, ganz herzlich gratulieren. Der zweite Grund betrifft meine Freunde Gelb und Orange. Du, Duncan. Die beiden, die reden nicht mehr miteinander. Jeder denkt, er sei die Farbe der Sonne. Du bitte klär das, ja? Sonst machen die beiden uns total wahnsinnig. Dein wirklich sehr, sehr glücklicher Freund. Grün! Na, ein Glück, wenigstens eine Farbe glücklich. Oje. Ich glaube, jetzt meldet sich Gelb. Lieber Duncan, hier spricht ein gelber Farbstift. Du musst Orange unbedingt sagen, dass ich die Farbe der Sonne bin. Ich würde es dir selber tun, aber wir beide reden nicht mehr miteinander. Ich kann sogar beweisen, dass ich die Farbe der Sonne bin. Denn du hast letzten Dienstag die Farbe der Sonne in deinem Ausmalbuch, Bauernhof-Ausmalbuch, mit mir gelb ausgemalt. Also auf Seite 7, falls du das irgendwie vergessen hast. Du kannst mich gar nicht übersehen. Ich strahle goldgelb über ein gelbes Getreidefeld hin. Deine Freundin und die wahre Farbe der Sonne. Gelb. Okay. Oje. Orange. Lieber Duncan. Ich sehe schon, Gelb hat dir bereits geschrieben, die alte Heulsoße. Ist egal. Kannst du der Petze bitte ausrichten, dass sie nicht die Farbe der Sonne ist? Würde sie ja selber machen, aber wir reden nicht mehr miteinander. Du und ich, wir wissen beide, dass ich die wahre Farbe der Sonne bin. Denn am letzten Donnerstag hast du mit mir die Sonnen in deinem Zoo-Ausmalbuch ausgemalt. Da wird Gelb glatt grün vor Neid. Dein Kumpel und die wahre Farbe der Sonne, Orange. Lieber Duncan, es war ganz toll, im letzten Jahr deine Lieblingsfarbe gewesen zu sein und im Jahr davor und in dem Jahr, also vor dem dann. Und ich habe all die Meere und die Himmel
Und die Regentropfen und Regenwolken wirklich, wirklich genossen, gern gemacht. Jetzt habe ich aber ganz schlechte Neuigkeiten. Ich bin ganz kurz und stummelig geworden und ich kann noch nicht mal mehr über den Rand der Farbschachtel rausgucken. Ich brauche mal eine Pause. Deine kurz geratene Freundin. Blau. Jo. Das arme Blau. So, was haben wir jetzt? Was ist das? Pink. Danke. Jetzt hör mir mal gut zu, Freundchen. Du hast im letzten Jahr nicht ein einziges Mal mit mir gemalt. Du denkst wohl, ich sei eine Mädchenfarbe. Apropos, sag mal deiner Schwester, danke deiner Schwester, ja, dass sie mich für ihr Prinzessinnen-Ausmalbuch ausgeliehen hat. Die hat das richtig gut gemacht und ist auch innerhalb der Linien geblieben. Aber zurück zu uns, Freundchen. Sag mal, kannst du mal zur Abwechslung einen pinken Dinosaurier malen oder Cowboy? Die könnten alle mal so ein bisschen Farbe gebrauchen. Dein ungebrauchter Freund, Pink. Oho. Noch jemand. Hallo, Duncan. Ich bin's. Dein rosa Farbstift. Warum hast du denn meine Papierhülle abgerissen? Jetzt bin ich ganz nackig und ich schäme mich ganz furchtbar. Ich bleibe jetzt in der Farbschachtel drin. Ich habe noch nicht mal mehr Unterwäsche. Du würdest doch auch nicht nackig zur Schule gehen wollen, oder? Ich brauche dringend Kleider. Hilfe! Deine nackige Freundin, Rosa. Oh je, der arme Duncan. Eigentlich will er doch nur Bilder malen, aber er will ja eigentlich auch, dass seine Farbstifte richtig glücklich sind, alle. Und dann hat er eine Idee. Und er malt so ein Bild. Mit rosa Dinosauriern, einem gelben Himmel, einem blauen Feuerwehrauto. Was kann man noch sehen? Ah, ein Wal in Orange. Was könnt ihr noch alles drauf erkennen? Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Tschüss und viel Spaß beim Malen.